Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den beweglichen Teilen hindeuten. Oft entstehen diese Geräusche durch Ablagerungen oder defekte Komponenten. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur schwieriger und teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell etwas Isopropylalkohol zur Reinigung. Zuerst musst du den Dyson V11 sicher öffnen. Achte darauf, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Suche die Schrauben an der Unterseite des Geräts und löse sie vorsichtig. Wenn du den Deckel entfernst, achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Jetzt ist es wichtig, den defekten Motor oder die betroffenen Teile zu lokalisieren. Höre genau hin, woher die Geräusche kommen. Oft findest du die Ursache in der Nähe des Motors oder der Bürste. Wenn du die defekte Komponente gefunden hast, entferne sie vorsichtig. Achte darauf, dass du die richtigen Schraubendreher benutzt, um die Schrauben nicht zu beschädigen. Es kann hilfreich sein, die Schrauben in einer kleinen Schale zu sammeln, damit sie nicht verloren gehen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nun kannst du die neue Komponente einsetzen. Stelle sicher, dass alles richtig sitzt und die Kabel korrekt verbunden sind. Überprüfe, dass die Schrauben fest angezogen sind, aber auch nicht zu fest, um das Material nicht zu beschädigen. Wenn du das Gehäuse wieder schließt, achte darauf, dass alle Teile richtig an ihrem Platz sind. Nach dem Schließen solltest du das Gerät kurz testen, um sicherzustellen, dass alles wieder einwandfrei funktioniert. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, den Dyson regelmäßig zu reinigen und eventuell die Filter auszutauschen. Achte darauf, dass keine größeren Gegenstände in das Gerät gelangen, die die Mechanik stören könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.